Destino wurde am 2. März 1998 als Elvis McAvey in Balad, Rumänien geboren. Er wuchs bei seinen Großeltern in der Gemeinde Grivița Vaslui auf. Leider verlor er seine Großeltern früh in seinem Leben. Als Destino 8 Jahre alt war, verstarb sein Großvater und als er 14 war, verstarb auch seine Großmutter. Destino stand als einziger bei seinem Großvater, als er verstarb und musste die letzten Sekunden seines Großvaters miterleben. Sein Großvater spielte eine bedeutende Rolle in Destinos Leben, was dazu führte, dass er seinen Opa oft in seinen Songs erwähnt. Destinos Großmutter hatte laut seinen Aussagen eine negative Rolle in seinem Leben. Er behauptet, dass sie ein sehr schlechter Mensch war und er fast täglich ohne Grund von ihr geschlagen wurde. Sein Großvater musste handgreiflich werden, um Destino zu beschützen. Im Alter von 10 Jahren wurde Destino von seiner Tante Vasilica T. aufgenommen, die sich um ihn kümmerte. Zu dieser Zeit arbeitete sie bei ArcelorMittal in Galați, Rumänien. Als alleinerziehende Mutter musste sie sich auch um ihre eigenen 2 Töchter kümmern, die mittlerweile in Österreich leben. Kurz nachdem Destino zu seiner Tante zog, ereignete sich ein tragischer Vorfall. Seine jüngste Cousine, die ebenfalls zu ihnen gezogen war, verstarb im Alter von 7 Jahren bei einem Verkehrsunfall, bei dem sie von einem Bus überrollt wurde. Destino war beim Unfall dabei und musste mit ansehen, wie seine Cousine ums Leben kam. Dieses Ereignis belastet ihn bis heute und er fühlt sich schuldig, obwohl er keine Schuld daran trägt. Destino veröffentlichte sogar einen Song namens Dorina als Entschuldigung für den Vorfall.